Un wir haben ein neues Design für euch gespielt. Gut, dann nehmen wir halt einmal. Was haben wir denn da alles? Nehmen wir halt die da. Oder die. Also der Elite-Rallye-Pokal. Nehmen wir den da. Und diesmal nehmen wir vielleicht den Skoda. Ich nemm mal den da. Den hab ich nicht so oft genommen. Liegt vielleicht daran, dass ich mit denen nicht klarkomm. Und wir nehmen das Design da. So, jetzt fahren wir eine von den Tropeninseln rückwärts. Und die Strecke sind wir grad gefahren, oder? Grad vorwärts. Und jetzt fahren wir's rückwärts. Alter. Bei dem ist das Handling ein bissel schwerer. Alter, ich komm gar nicht nach. Die hauen alle ab. Ja, mit dem Auto komm ich nicht klar. Und wir sind immer noch Letzter. Aber warte noch, Bub, wir kommen schon noch. Noch ist das Rennen ja noch nicht vorbei. Oh, Freunde, da bin ich wieder. Ja, da zieht's mich wieder aus, eh. Diesmal war's besser. Und jetzt sind wir Zweiter. Und da hängt uns, glaub ich, der Vierte am Arsch. Gut, jetzt haben wir ein bissel mehr Ruhe, gell? Jetzt haben wir nicht mehr alle am Hintern dranhängen. Jetzt brauchen wir uns grad noch den Ersten vorknöpfen. Also wenn wir ankommen. Das müsste der Toyota sein, oder? Schaut das aus? Ja, das ist er. Ja, das war ein bissel übertrieben, oder? Oh, Freunde, da bin ich schon wieder. Und das müsste da, ist es, haben wir jetzt vorbei? Nicht ganz. Nicht ganz. Wir waren schon kurz mal vorne. Aber jetzt halt. Scheiße. Und der Toyota gleich auf jetzt. Scheiße, hat fast passt. So, jetzt kommen noch zwei Kurven. Na, drei. Drei Kurven noch. Jetzt müsste man normal packen. Ja, das war's. Gut, nur zweiter Platz. So, wieder in der Arktik. Ja, das is a sehr rabiate Art vorbeizukommen. Aber wir sind zumindest weiter. So, da is unser Klon. Und den packen wir uns jetzt dann. Ungefähr, ja. So in der Richtung. Zumindest einmal Erster. Scheiße. Ja, mit denen is schwerer zum Driften. Da muss ich viel mehr Handbremse nehmen. So, links um. Gut, es geht in die letzte Runde und wir führen das Feld an, haben einen guten Vorsprung. Und normalerweise sollte nichts mehr passieren, oder? Ja, wie gesagt, kann ich nicht so viel erzählen im Moment. Vor allem, wenn wir keine Konkurrenz vorne haben. Links um. Ja, da knallen wir rein. Und es geht wieder auf den Schotter. So, letztes Mal die Haarnadel. Ja, hat so weit passt. So, und die Zielgerade. Und somit hätten wir den ersten Sieg gefunden mit dem Skoda. Und Safari 1 fahren wir jetzt rückwärts. Ich glaub, das könnte nochmal ein harter Kampf werden. So, Fünfter sind wir schon mal. Dritter. Und der Typ da vorne lässt uns nicht vorbei. Aber wir bleiben dran, das ist schon mal das Wichtigste. Wieder nicht vorbeikommen. Von außen vielleicht, auch nicht. Auch nicht so wirklich. Jetzt aber. So, und somit sind wir Zweiter. Vorne fährt der Toyota. Den werden wir jetzt ein bissel hetzen. So ungefähr nicht. Ja, der drückt uns nach außen. Und der Peugeot ist auch wieder da. Müssen mer die richtig fahre. Ja, fast. Fast. Überhaupt net eingeknallt, wär's perfekt gewesen. Und jetzt haut uns langsam ab davon, gell? Jetzt haben wir da schon einen Vorsprung. Verdammt nochmal. So, letzte Runden. Jetzt müssen wir nochmal richtig Gas geben. Vor allem die erste Kurven da. Da können wir enorm gut machen. Da, siehst du, sind wir schon wieder dran. Und wir sind vorbei. Erst einmal. So, vielleicht die richtig fahre. Ja, auch nicht. Aber zumindest besser als zuletzt. Noch sind wir Erster, Toyota knapp hinter uns. Und es reicht zum Sieg.